Il existe un mouvement dans le monde. Un mouvement dont la majorité n'a pas encore conscience. Il y a des gens qui œuvrent à la création de nouveaux modèles pour vivre ensemble. Des modèles sociaux pour créer et maintenir une qualité de vie élevée. Des milliers d'éco-villages et de communautés écologiques intentionnelles ont été créés dans le monde entier. Et leurs structures et organisations sont aussi variées que les gens qui les ont créés. Partez avec nous à la découverte de 10 éco-villages différents dans 8 pays européens. Caché dans les montagnes du nord de l'Italie se trouve Damanhur. L'histoire de cette communauté extraordinaire commença en 1975 avec un petit groupe de 12 personnes. 35 ans plus tard, leur plan pour créer une société complètement nouvelle est reconnu dans le monde entier. La communauté est maintenant connue sous le nom de Fédération de Damanhur et comporte des petits villages satellites. En 2005, Damanhur a été reconnu par les Nations Unies comme un modèle de société durable. En 2010, la population de la Fédération de Damanhur a atteint 1000 personnes. Ceux qui ont des intérêts communs vivent ensemble dans des petites communautés de 20 à 30 personnes. Quello che io amo di più in Damanhur sono le persone. Damanhur è una comunità che è nata per creare rapporti tra le persone significativi, una rete di solidarietà che permette alle persone di esprimere il meglio di sé, di lavorare, di esprimere i propri talenti, la propria diversità affinché questa diventi la ricchezza per gli altri. A Damanhur si vive per riuscire a dare qualcosa di sé agli altri, più che per chiedere per se stessi. Ma il fatto di ricevere in cambio le cose che sono più utili per ciascuno è una condizione naturale, proprio che nasce attraverso lo spirito di fratellanza e di solidarietà che unisce le persone. Io vivo in Dendera, questa comunità si occupa di rapporti con le comunità che esistono nel mondo. Noi qui accogliamo ospiti che giungono da tutti gli ecovillaggi, molti ecovillaggi diversi, e insieme a loro sperimentiamo anche quelle che sono le loro eccellenze. Per esempio in questa comunità abbiamo sperimentato la costruzione di una casa di paglia e questa è la prima sperimentazione in tutta Damanhur. Noi a Damanhur abbiamo moltissime case costruite con la bioedilizia, ma non avevamo ancora questa sperimentazione così particolare. Dans l'une de ces communautés, appelée Prima Stella,
le focus est sur l'agriculture. Magila en est une autre, où les systèmes et pratiques ayant trait aux énergies renouvelables sont explorés. Un troisième village est seulement constitué de maisons construites au-dessus du sol, dans les arbres. Un village dans les arbres, où la notion de biofeedback avec les plantes est étudiée. Des capteurs mesurent la résistance électrique entre les racines et les feuilles. Les signaux électriques sont envoyés sur un synthétiseur et transformés en musique. La recherche dans le domaine des interactions acoustiques entre les humains et les plantes, comme forme de communication, est un des points clés de ce village. Anaconda Papaya est enseignant à Damanhur. Il accompagne les enfants de Damanhur sur leur chemin pour les aider à maîtriser la vie. One of the distinguishing traits of our school is the travel aspect, because we believe that by moving physically, you also move inwardly. And therefore, since the children are very small, already from when they are 1-2 years old, we travel with the children in different environments. Of course, as they grow older, they go more farther and farther. And this is very important because it has to do also with learning from experience rather than on books. It's experiential learning. So typically, every class of ours, we have several traveling projects every year based on the studies. So we go as far as the United States or Africa or different countries in Europe. And it's a very important part of our work. Damanhur a sa propre constitution et aussi sa propre monnaie, appelée le crédito. Falco Oberto Airodi est le fondateur de Damanhur. Il nous parle de la vision de Damanhur et de présenter un exemple positif pour le monde. La visione di Damanhur. La visione di Damanhur rispetto al mondo di oggi è una visione che vuole essere ancora incantata, nonostante il momento, il periodo di profondo disincanto che invece è tipico di quest'epoca. Un'epoca nella quale si è spesso incapaci di sperare, noi allora vogliamo essere capaci di farlo. È un'epoca nella quale le persone non hanno sogni e noi invece vogliamo fare in modo che tutti abbiano dei sogni. È una vita, un'esistenza senza sogni è un'esistenza inutile. Se una persona si limitasse a vivere nel senso del portare avanti la propria esistenza e basta, sarebbe veramente poco, sarebbe una grande sconfitta, una condizione inutile, potrebbe fare un sasso questo, mentre un individuo, una persona deve essere capace di vedere qualche cosa di più lontano, di avere dei sogni, delle speranze, dei desideri, e di voler poi realizzare praticamente questi sogni, questi desideri. Quindi la nostra visione è quella che ha a che fare con i sogni dell'uomo. Damanhur come esempio. Damanhur vuole essere un esempio positivo perché agisce e deve dare appunto occasioni e sogni agli altri. E viviamo in un periodo difficile, noi come altri siamo costantemente attaccati, perseguitati, osservati in maniera non benevola dalle varie forze maggiori che sono attorno a noi, a cominciare da quelle religiose in poi. Ebbene, tutto questo spesso mi fa pensare che è una grande occasione, una grande forza che ci viene data. Noi fossimo stati ignorati e probabilmente ci saremmo persi, perché avremmo rischiato di sederci nei nostri successi e quindi anche le altre persone possono fare questo.
Quando è che ci sono stati grandi successi dell'umanità? Quando ci sono state anche le persecuzioni. Pensate alle grandi religioni, sono nate dalle persecuzioni. Pensate alla incapacità di inventare o di creare dei nuovi sistemi sociali. Sono nati anch'essi dalla rivoluzione, dal cambiamento, dalla trasformazione. Quindi se lo facciamo noi vuol dire che anche gli altri sono in grado di farlo. Damanhur est mondialement connu pour ses temples de l'humanité. Ces temples sont constitués par un ensemble d'œuvres d'art souterraines, construites par les citoyens de Damanhur, et dédiées à la spiritualité universelle, à l'union entre l'être humain et les forces divines. Les temples sont comme un livre à 3 dimensions, sculpté à même la montagne. À travers des expressions artistiques variées, ils racontent l'histoire de l'humanité, depuis le début jusque dans le futur. Entièrement construites à la main, les pièces des temples représentent des milliers de mètres cubes sur différents niveaux et sont reliées par des kilomètres de couloirs. Les temples sont situés en un lieu où un minéral rare, la milanite, est présent et remonte à la surface, apportant avec lui l'énergie physique de la Terre. Cet endroit est un des centres d'énergie les plus importants de la planète. Des lignes d'énergie, appelées lignes synchroniques, sont comme des rivières d'énergie reliant la Terre au cosmos, véhiculant pensées, rêves et idées. 4 de ces lignes synchroniques se rejoignent à Damanhur. Les temples de l'humanité symbolisent l'espace intérieur de chaque être humain, ainsi que le profond voyage de découverte du soi intérieur. C'est le labyrinthe qui est dédié à l'union et à l'harmonie de toutes les forces divines de l'humanité, de tous les temps et de tous les peuples. Chaque fenêtre est dédiée à un dieu ou une déesse. L'histoire de l'humanité est dépeinte sur les murs des nefs centrales depuis un temps primordial d'unité avec la Terre et le cosmos, en passant par les âges sombres de souffrance et de guerre, jusqu'à un possible futur qui soit éveillé et plus équilibré. La salle de l'eau est dédiée à la déesse, au principe féminin sacré. Les salles de la Terre sont liées à notre planète et au principe masculin sacré. Dans les temples, tout peut être lu comme un livre. Les images suivent un code précis de forme et de proportion. Chaque couleur, chaque forme, chaque détail a sa signification. La salle des métaux, liée au temps, relie la vie à l'au-delà. Les ateliers où les artistes ont créé les temples sont situés à Damanhur Krea, un centre pour l'innovation, la santé et la recherche qui est ouvert tous les jours pour les visiteurs et le public. Tous les ans, Damanhur attire des milliers de visiteurs curieux et intéressés. Ils viennent pour voir les temples, lesquels invitent à la méditation, et aussi pour participer aux nombreux cours et événements proposés.
gesagt, das ist gelegen am Bodensee, und zwar am westlichsten Teil vom Bodensee, an einem Zipfel, wo nachher dann bald sich das verengt zum Rhein. Wir haben einen eigenen Seeanstoß, wir haben ein Seeufer, wir sind gleich beim See. Es ist zwar eine Straße dazwischen mit Unterführung, aber es ist einfach so wie ein Ferienpark am See. Und dann sind wir auch unterhalb von einem fast naturbelassenen Wald situiert, wo wir auch einen schönen Bachlauf haben und Wasserfälle. Und so eingebettet zwischen Wald und See liegt eigentlich unser Gelände, wo wir auch viel Platz und Wiesen haben, viele Obstbäume und Beeren. Alles, was wir können, beziehen wir von unserem Demeter-Bauern, der biologisch dynamisch anbaut. Und was er hat, das nehmen wir als erste Priorität. Dann haben wir noch Früchte und Obst vom eigenen Gelände. Sonst hat sich noch niemand eingefunden, der einen Gemüsegarten macht. Das wird auch irgendwann mal kommen, da bin ich sicher. Was wir jetzt haben, ist einfach unsere vegetarisch-biologische Seminar- und Gemeinschaftsküche, wo wir einfach dreimal pro Tag wirklich ein feines Buffet vorfinden mit all diesen wunderbaren Produkten zubereitet. Der Anfang ist eine sehr faszinierende Erfolgsgeschichte. Also innerhalb von 6, 7 Monaten konnten wir über 1 Million Schweizer Franken Aktienkapital generieren, was den Grundstein gab, dass wir auch Kredit bekamen und das Ganze auch kaufen konnten dann. Und das war die Energie des gemeinsamen Fokus, wo alle eigentlich darauf hingearbeitet haben, Aktien zu verkaufen, Geld zu generieren, damit wir es kaufen konnten. Es waren immer zwischen 20 und 40 Menschen, die hier fest lebten, seit Beginn, mit 10 bis 15 Kindern. Entwickelt hat sich jetzt aus betrieblicher Sicht der Seminar- und Gästebetrieb am stärksten und am schnellsten. War ein schnelles Wachstum, wo wir die Gebäude, das Gästehaus, das Kulturzentrum, also die frühere Turnhalle und Eurythmiesaal, nutzen konnten als Räume für Seminare und für Gäste. Die Küche sowieso, das war ein großer Teil, der so oder so für uns genutzt wurde, dass wir gemeinsam kochen konnten und eben auch für die Gäste. Im Schulhaus entstand eine Schule, eine Privatschule und auch Werkstätten für Kunst, Kultur. Wenn man das beschreiben sollte, was ist ein Wellenreiter, könnte man sagen, das ist ein weiterentwickeltes Monochord, also eine Fläche von gleich gestimmten Seiten, die sich dann aber von einer weiteren Fläche abwechselt. Also hier sind zum Beispiel auf dem Board sind 3 verschiedene Tonflächen, hier sind 4. Nochmal 4. Genau. Und so hat man jetzt eine diatonische Reihe, mit der man also beliebig Melodien und Akkordflächen machen kann. Und das Witzige ist eben an diesem, ich nenne das Streicheln, dass man eben einen Ton halten kann, indem man auf einer Tonfläche bleibt. Und wie beim Streichen kann man den Ton halten und auch variieren. In Klangfarbe, in Lautstärke und so weiter. Kann man aber einen zweiten dazu nehmen.
sind eine Gemeinschaft, die nicht einen Guru oder eine Religion oder eine politische Richtung fest hat. Solche Gemeinschaften sind eigentlich die größte Chance, um sich zu entwickeln. Und gleichzeitig auch eine sehr große Herausforderung, weil es eigentlich Platz bietet für alles. Das Entscheidungsfindungsprozedere war immer ein Konsensentscheid, was eigentlich nach wie vor tragend ist, was auch schwierig ist natürlich, den Entscheidungsprozess immer verlangsamt, aber eben dann möglichst gemeinsam getragen wird. Finanziell entwickeln wir uns so, dass wir uns selber tragen können, dass immer viel mehr Menschen im Projekt arbeiten und davon leben können. Dimensionen sind, dass wir einen Umsatz Anfang von nichts natürlich bis heute über 1 Million Franken generieren pro Jahr, dass wir davon Honorare und Löhne bezahlen können von etwa 600.000 Franken. Also ein großer Teil ist wirklich, dass die Menschen hier leben können, wird generiert im Betrieb selber, im Projekt selber. Meine Erfahrungen aus den letzten 6 Jahren damit kann ich vielleicht zusammenfassen, dass ganz viel Vision sehr nahe bei Illusion liegt und dass viel Idealismus eigentlich relativiert wird, also dass in Gemeinschaft ganz viel aufgedeckt wird von eigenen Ego-Trips und Irrtümern und Projektionen, die man so hat. Da wird ganz viel aufgedeckt, das empfinde ich als gnadenlos heilsam. Dass es in erster Linie innere Entwicklung ist. Und Gemeinschaft ist dann natürlich fantastisch. Zum Beispiel, man findet immer Schuldige. Man kann immer Opfer sein. Man weiß immer, was der andere besser machen soll. Also man hat fantastische Gegenüber, an denen man sich abarbeiten kann und dann noch an die Grenze kommen und sehr deutlich dann sehen, so geht's nicht. La Borinoble fut fondée par Lanzo del Vasto après qu'il fut touché et profondément inspiré par une rencontre avec le Mahatma Gandhi.
En 1962, alors que le mouvement écologique européen était encore relativement jeune, il se rendit dans le sud de la France avec un groupe pour s'y établir. Vasto et sa jeune communauté eurent une influence importante sur l'éco-mouvement en Europe. Je crois que ce qui m'inspire le plus, c'est la possibilité de pouvoir vivre sur un même lieu différents aspects de la non-violence gandhienne. Dans le travail manuel, dans le travail rural, dans l'artisanat, à la fois aussi dans la relation humaine, à travers la fête, la vie culturelle, l'éducation des enfants. La possibilité de pouvoir mettre en place une cohérence entre ce qui nous habite profondément et ce qu'on peut vivre tous les jours. L'écoute aussi, le dialogue. Voilà. En gros, c'est ça. En plus des 13 résidents permanents de la communauté, il y a généralement 5 à 10 visiteurs de longue durée à la Borinobel. Ils viennent faire l'expérience d'une communauté qui vit en contact étroit et en coopération avec la nature. Sébastien est l'un d'eux. Il vit et travaille ici avec sa famille depuis 1 an. Malheureusement, si je suis venu ici, c'est parce qu'elle était un peu négative. Dans la société de consommation, j'ai l'impression qu'on se dirige vers une fin, la destruction en fait de tout un écosystème qui comprend l'humanité, les arbres, les animaux et pour finir toute la planète. Donc vraiment, j'ai envie de changer cette vision et je n'ai pas réussi à le faire dans la société de consommation. C'est pourquoi j'ai choisi de venir dans cette communauté rurale qui une poignée d'humains, j'espère le plus possible, pourront de nouveau travailler en lien avec la nature. Christophe vient d'Allemagne et fait son service civil à la Borinobel. Ich komme aus Berlin und bin Großstadt gewöhnt. Habe eigentlich keine Ahnung gehabt von Landwirtschaft, wie man Kühe melkt und so weiter, wie man Brot backt. Und das war für mich ein Grund, hier nach Frankreich in die Borie zu kommen, weil man da mal was ganz anderes erleben kann. Und hier bin ich halt als Bäcker tätig und ja, also ist eine super Sache und mal was völlig anderes. Außerdem hat man mehr Zeit für sich, es gibt nicht so viel Stress wie in Berlin, wo man den ganzen Tag mit die ganzen Abgase hat von den Autos und hier ist komplett Abgeschiedenheit. Es gibt nur Natur rundherum. Man muss wirklich sehr weit fahren, um überhaupt in eine Stadt zu kommen. Und das reizt mich eigentlich auch ziemlich an diesem Ort. Quelque chose de spécial à propos de la vie en communauté ici est la cloche qui sonne pendant la journée de travail. Le son de la cloche est un signal pour inviter les résidents à s'arrêter un moment et aller à l'intérieur d'eux-mêmes, pour être silencieux et devenir conscients du ici et maintenant. Et de toute manière, ici, c'est quelque chose qu'on apprend, de pouvoir être soi-même et d'apprendre sur le comportement des autres, voilà, et de chercher l'amour humain. J'aime aussi beaucoup ici les moments de fête, où là c'est une autre énergie de rencontre.
La communauté se finance en grande partie à travers la vente de produits biologiques tels que le pain et le fromage, mais aussi avec la vente de produits faits à la main et de livres, dont certains ont été écrits par le fondateur lui-même. Les jardins de la Borinoble fournissent aux membres environ 75% de leur nourriture. Les membres de la communauté sont végétariens, et certains sont même devenus végétaliens, après avoir réalisé qu'il n'est pas facile de vivre selon les principes de non-violence préconisés par Gandhi, tout en continuant à prendre le lait des vaches, séparant les veaux de leur mère. Une certaine résistance à consommer des produits laitiers est en train de grandir à cet égard, et ils ne veulent plus vendre les veaux. Le végétalisme apparaît donc comme une bonne solution pour certains membres de la communauté. Ja, also ich bin die Maine von der Finca Tierra. Ich habe diesen Platz vor 10 Jahren gegründet. Ja, was waren meine Gründe dafür? Eigentlich waren es zunächst mal gesundheitliche Gründe, dass ich dachte, ich will irgendwo sein, wo man wirklich noch gesund mit frischer Luft und frischem Wasser leben kann, wo andere Menschen auch kommen können und genauso gut leben können mit mir. Anderer Grund war, dass ich aus einer chaotischen Familie komme und gerne eine eigene Familie gründen wollte. Menschen, die frei sind von alten Mustern oder zumindest bereit, alte Muster loszulassen. Menschen, die eine neue Vision leben wollen, in Frieden und einer Gemeinschaft, in der man sich wohlfühlen kann. Und es sollte in der Natur sein, weil ja, das ist einfach eine alte große Sehnsucht von mir, seit ich im Garten meiner Großmutter mich einfach wohlgefühlt habe. Ja, und dann habe ich gesucht nach so einem Platz, ziemlich weltweit, und bin schließlich auf den Kanaren gelandet. Und da war es eigentlich ganz schnell klar, dass es diese Insel war, auf der ich jetzt bin. Und da kam sowas wie ein Auftrag zu mir. Also es war eigentlich gar nicht mehr so mein eigener Wille. Es kam so, als ich darüber meditiert habe, hier auf diesem Platz, ja, mach das. Das ist wichtig, das zu machen. Und sie haben auch gleich gesagt, das wird nicht ganz leicht sein. Aber mach das, du hast jetzt das, du kannst das auch. Und so habe ich dieses Grundstück gekauft. Und als ich es gekauft hatte, habe ich mich gefühlt wie eine Braut, die jetzt diesen Platz geheiratet hat. Und bin mit einem Blumenstrauß durch die Stadt gelaufen. So, und dann dachte ich natürlich, dass es alles ganz schnell geht und rucki zucki mit deutschen Gedanken so in ein paar Jahren ein Seminarzentrum stehen wird. Das ist natürlich so nicht passiert, denn es war stattdessen ein langer Wachstumsprozess mit vielen Herausforderungen, die
mich aber dahin gebracht haben, wo ich heute bin. Ich habe zum Beispiel jetzt keine Angst mehr vor Behörden. Ich weiß, dass man seine Wünsche verwirklichen kann, wenn man nur dran glaubt. Und dabei bleibt und Geduld hat und gute Nerven. Und so habe ich das eigentlich die ganzen Jahre gehalten. Und dann sind immer im richtigen Moment die richtigen Menschen gekommen, die mir geholfen haben, Männer und Frauen, die ähnliche Visionen hatten. Und so ist im Laufe der Zeit eine wechselnde Gemeinschaft entstanden. Und das gehört eben auch zu diesem Platz. Wir sind eigentlich eine ganz kleine Gruppe von 3 Menschen im Moment. 2 Männer, der eine ist mein Partner, der andere ist unser Gärtner. Und da drumherum bildet sich eine Art fließende Gemeinschaft. Ein Freundeskreis, die zum Teil gar nicht eben hier wohnen, diese Menschen aufzubauen und zu pflegen. Und darüber hinaus gibt es eben noch die Dorfgemeinschaft, mit der wir stark verbunden sind. Wir von der Finca Terra fühlen uns auch stark verbunden mit der größeren Gemeinschaft unseres Dorfes hier. Dort leben inzwischen einige Deutsche, viele Singles, Familien und auch alte Familien, die hier schon sehr viele Jahre, zum Teil ja auch groß geworden sind und hart gearbeitet haben. Es gibt einen schönen Austausch hier von Dienstleistungen, von Produkten und wir fühlen uns hier einfach sehr wohl. Für mich ist es auch ganz wichtig gewesen von Anfang an, und es hat sich eigentlich natürlich ergeben, dass dieser Platz auch ein weiblicher Platz ist. Also einmal von einer Frau gegründet und mit vielen Freundinnen, die immer wieder gekommen sind. Und es zeigt sich im Äußeren an all diesen runden Formen. Also für die musste ich auch richtig eintreten, denn hier sollte eigentlich alles praktisch quadratisch gut sein, aber für mich war das Runde wichtig, das Weiche, das harmonisch in die Natur eingebettete. Und vom Geistigen, vom Gedanken her ist es das Nährende, das Pflegende, der Umgang mit Mutter Erde, nicht dieses Gewaltsame, sondern das Liebevolle. Und das Liebevolle im Umgang miteinander. Und damit will ich sagen, dass auch die Männer, die ja hier immer waren, selbst diese weiblichen Qualitäten in sich gepflegt haben und geschätzt haben, hier auf einem solchen Platz zu sein, der das als wichtig hält, für wichtig hält. Und ich bin einfach total gern hier und manchmal war ich auch müde und erschöpft und habe gedacht, ich schaffe das nicht mehr, aber immer wieder ging es weiter und dann kam wieder ein neuer Impuls oder neue Menschen oder neue Möglichkeiten. Und nach 9 Jahren habe ich dann plötzlich erfahren, dass ich von der Behörde erfahren, dass ich genau auf dem richtigen Platz bin, wo man so ein Ökotourismo-Projekt machen kann. Und das war natürlich für mich eine große Bestätigung, dass meine Intuition von vor 10 Jahren genau die richtige war. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me. Son amor, amor. Ese camino en una palabra, amar a tu próximo como a ti mismo. Dios es amor, Dios es amor, Dios es amor. Buen provecho. Buon Wildkräutern aus dem Garten. Fenchel, Calendula, frisch Kapuzinerkresse. Frisch gezähmte Wildkräuter. Frisch gezähmte Wildkräuter. Aus dem friedlichen Westteil der Insel.